Der Löwen kommt natürlich von draußen in einem Tunnel, bis zur Manege und natürlich gibt es verschiedene Groups vom Löwen, das heißt zum Beispiel Beluga, wollen bleiben bei der Tiger, das heißt, wenn Beluga kommt mit der Tiger, er geht da, wir machen eine Absperrung und dann kommt der andere Löwen und dann einfach so, der kommt alle rein in die Manege, wenn er ist fertig, wieder im Tunnel, kein Problem. Aber nur sie weiß, es dauert ungefähr 2 Jahre zu trainieren, das Tier, was Sie sehen in der Vorstellung. Und überlegen, nur zu kommen in dieser Tunnel ist auch nicht einfach. Sie haben einen Löwen, das ist sehr mutig und er rennt direkt rein in der Manege, aber dann ist er nicht mutig und er geht nicht zurück. Das heißt, Probe von Anfang an, ganz früh, ungefähr 4 oder 5 Uhr, weil es nicht das erste Mal, ich habe einen Löwen da in der Manege und er wollte nicht zurückkommen. Und das ist ganz lustig, weil diese Tierrechtler das sagen, der will nicht in der Manege. Manchmal sie kriegen gar nichts raus. Ja? Und ich habe in Kronenbau, das Gebäude in München, probiert mit dieser Group, was ist geboren hier im Circus Krone, und ich war wirklich 4 Stunden in der Manege, knapp vor der Vorstellung, der kommen nicht raus. Und wie kriegen sie raus? Sie müssen machen keinen Druck. Im Moment sie machen Druck, sie verloren das. Das heißt dann, sie müssen immer, alles ist gut und ich muss selber laufen in den Tunnel, weil der haben Vertrauen mit mir und er folgt mich in den Tunnel. Aber dann da haben das im Kopf und es ist kein Witz. In der Vorstellung muss ich kleben von draußen im Tunnel, dass mein Löwen kommt mit mir, ja. Und das ist kein Witz. Ich habe das gemacht, jede Vorstellung für einen Monat in Kronenbau. Aber es ist auch Verständnis, weil das Tier braucht Vertrauen. Es geht um Vertrauen. Wir dürfen keine Angst. Wenn ein Löwen haben Angst, ist es oder ein Tiger, ist es sehr gefährlich. Und das heißt dann, wir geben Vertrauen. Das heißt, es dauert 2 Jahre für das Training, weil der nicht einfach gebracht da in der Manege und haben Angst. Das ist natürlich nicht möglich. Also komm mit. Es ist Fakt, es ist einfach Fakt, nicht was ich sage, das Tier geht gut. Es ist auch Fakt, da gibt es gut und schlecht von alles. Und man vergleicht und sagt, es ist alle gleich. Ich habe gedacht, wir sind 2019, nicht der Zweite Weltkrieg. Und ich kann nicht sagen, es ist alle gleich. Da gibt es natürlich gute Tierlehrer, da gibt es natürlich schlechte Tierlehrer. Hier in Deutschland ist sehr gut geregelt. Also da gibt es andere Länder, die haben keine Regel für das Tier. Und natürlich, da gibt es natürlich schlimme Sachen in diesen anderen Ländern. Aber hier in Deutschland eigentlich ist sehr gut geregelt. Ich sage eigentlich, weil natürlich da gibt es noch ein paar schwarze Schafe, was wir auch kämpfen. Aber das Zeigen einer General-Wildtierverbot ist nicht richtig überlegt, weil und es ist Fakt, dass das Tier geht gut. Und die Wissenschaftler sehen, es geht gut. Denn es geht um Ethics. Und man sagt in Ethics, dass Gesetze können gebaut von Ethics. Und das heißt dann, ein Tier gehört nicht zu einem Mensch. Also, wir sprechen über Zirkustier jetzt. Aber was ist der Unterschied von einem Tier gehört zu einem Mensch, zu einer Hauskatze, zu einem Hund? Ja, es geht sehr gefährlich. Das geht so weit zu Tierrecht. Der Politiker spricht über Tierschutz. Das ist sehr wichtig. Aber Tierrecht geht viel zu weit. Und muss man wirklich aufpassen, was der machen für ein Gesetz. Weil, wenn der verbietet, was ich mache, ich bin 20 Jahre hier in Deutschland, ich mache alles korrekt bei meinen Tieren, dann warum soll ich verbieten? Das heißt dann, es ist nicht das Ziel für die Tierrechtler für Zirkus zu verbieten. Es ist das Ziel, dass der Mensch haben keine Tiere sowieso. Ich glaube, die Politiker sollen gucken mal mehr an Masttierhaltung und solche Sachen. Das Fleisch ist viel zu billig heutzutage. Und wirklich arbeiten Tierschutz. Aber ein Verbot für mich ist wirklich eine Dummheit. Ein Verbot gehört für mich sehr emotional, weil es ist meine Family. Was würde passieren? Ich gerissen von meiner Family. Das ist schon Generation von Generation geboren bei meiner Family. Und sie fragt, jedes haben eine Hunde zu Hause, eine Katze zu Hause oder ein Pferd zu Hause. Wenn jemand nimmt das weg von dem, was das bedeutet, sogar auch der einzige Kinder, das sind meine Kinder. Und dann die Frage ist, was machen wir mit das ganze Löwen?
Also Beispiel, da gibt es ein paar Tierschutz, sage mal Tierrechtsorganisationen, das haben gebaut was in Afrika. Also erst einmal ist es kein Disney in Afrika, auch in der freien Wildbahn ist viel Problem. Aber der hat gebaut einen ganz riesig großen Außengehege für Löwen und Tiger. Also, okay, gut. Und das zeigt da stereotypisch Behavior. Das heißt, die Löwen gehen links und rechts die ganze Zeit, weil der ist schon langweilig. Hier im Circus, der ist beschäftigt, gibt es keine Stereotypisch Behavior bei mir. Wenn ein Löwen geht links oder rechts, vielleicht der guckt mal bei der Fleisch da. Und wenn Sie beobachten mein Tier den ganzen Tag, nicht für 2 Minuten, dann Sie sehen das Tier überhaupt kein Problem. Und nochmal ist es Fakt. Wir arbeiten auch mit Wissenschaftlern. Ich kann sagen Sie alles, aber ich habe das in Schwarz und Weiß. Mein Tier geht gut und das ist sehr wichtig. Und ein Wildtierverbot für mich ist wirklich eine Dummheit.